Hey, hallo Welt und... Ah, Moment. Das geht auch nicht. Oh? Hä? Und damit, hey, hallo Welt und herzlich willkommen hier beim Plattencast zu einem kleinen, aber feinen Musiktipp meinerseits. Beton gegen Angst von der Reutlinger Band Plastikstrom. Kurz ein paar Eckdaten. Dieses wunderbare Album erschien am 20. Februar 2019 bei den Augsburgern von Young & Core Records, hat eine Spiellänge von 39 Minuten, die sich auf 13 Titel verteilt und ist echt gut. Soundtechnisch würde ich mal sagen, kann man da ruhig in Richtung EB, also Electronic Body Music gehen. Wir haben hier also ein durchaus grundsolides, altes, leicht industrial angehauchtes Goth-Elektro-Machwerk vor uns. Beziehungsweise hinter mir. Der Sound ist wie gesagt ganz typischer EBM mit seinen eigenen knarzenden Synthesizern und den schönen synthetisch klingenden Drumcomputern. Dazu noch der typische, im Plattenhall ein wenig ersaufende und schön ein bisschen unterkühl steril klingende Gesang und fertig ist das Ding. Aber nur weil das hier gerade ein bisschen nach Genre-Klischee klingt, sind die Texte selber der Lieder alles andere als Klischee. Diese haben nämlich zwar ihre typischen Gothic-Motive, sind aber durchgehend hinweg schön sozial kritisch. Etwas, das man bei aktuellen Produktionen leider manchmal ein wenig vermisst. Nehmen wir mal den Titeltrack Beton gegen Angst. Hier haben wir eine gute und grundsätzliche Kritik an den, nennen wir es mal, oberen 10.000, die sich zusehends isolieren und abschotten, um eben nicht von beispielsweise Protesten getroffen zu werden. Oder Tote Stadt, was quasi Kritik an mehreren Stadtverwaltungen deutschlandweit ist, die ja aktuell mehr und mehr das Nachtleben eindrängen, weil sich mehr und mehr Bewohner beschweren und damit kulturell ganze Innenstädte töten. Hier am konkreten Beispiel von Reutlingen. Oder nehmen wir den Song Amoklauf, welcher eine wirklich schöne Sache macht, welche ich mir im normalen politischen Diskurs vor Jahren gewünscht hätte. Statt nämlich einfach die Motive eines Amokläufers auf euer Killerspiele gespielt zu schieben. Nein, soziale Isolation, Mobbing, Ausgrenzung der Person, die langsam mit Aggressivität getrieben wird und irgendwann keinen anderen Ausweg mehr sieht. Das ist Sozialkritik, wie sie eigentlich mal funktionieren sollte. Und wem das alles gerade zu verkopft ist, keine Sorge, die Texte lassen sich auch einfach gut mitbrüllen. Es ist nicht alles so hochpolitisch. Und vor allem, die Texte sind angenehm unaufdringlich und geben einfach nur Denkanstöße, ohne irgendein etwas konkret ins Gesicht drücken zu wollen. Ach ja, und die Musik drumherum ist auch noch hart tanzbar und sehr, sehr schön. Da will man direkt eine Party feiern. Deswegen wären meine drei Anspieltipps für Party Animals Grozny, Tote Stadt und Mir Egal. Gerade Mir Egal eskaliert hinten raus so schön. Definitiv mein Lieblingstrack vom Album. Und wer keinen Plattenspieler hat, neben der Vinylform gibt es Album selbstverständlich auch auf CD oder eben als Digitalversion und überall, wo man streamen kann, natürlich auch. In dem Sinne, hört definitiv mal rein, sagt mir, was ihr davon haltet, hört noch in meinen eigenen Song rein und wir sehen uns beim nächsten Mal. Ciao, Schüle, schön schiefe Noten! We'll be right back.